Hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Folge Wins and Fails. Sunny Wish ist ja nun schon vor einigen Tagen Level 15 geworden. Da kam dann aber die neue Questreihe dazwischen, sodass ich euch noch keinen Test gezeigt habe. Morgen kommt ja eine Postfolge, mal gucken, was das Update dann bringt. Ich glaube aber nicht, dass wieder Quests kommen. Dementsprechend wird es dann Donnerstag und Freitag mit dem Test weitergehen. Und dann werde ich erst mit den Quests oben bei den Rangern weitermachen, denn ich möchte jetzt erstmal Sunny ausgiebig testen. Heute zum ersten Mal im Moorland-Championat. Ich hoffe sehr, dass die nordschwedischen Kaltblüter mir liegen in Championaten, denn ich finde sie so unglaublich süß. Ja, ich habe jetzt meinen Hut ausgeblendet, ich trage aber den passenden Hut zur Jacke, habe 44 auf Reiten, 24 auf Pflege, 39 auf Befehl sowie 26 auf Springen und die kleine Sunny hat 28 auf Stärke, 22 auf Disziplin, 28 auf Geschwindigkeit, 19 auf Ausdauer sowie 23 auf Agilität. Gucken wir mal, wie es läuft. Ich hoffe, ich fehle nicht. Moorland klappt ja meist recht gut, deswegen nehme ich das gerne zum Testen. Und lassen wir den Boden beben. Und los geht's. Ich bin gespannt, ich freue mich. Und egal, wie es jetzt gleich ausgeht, ich werde auf jeden Fall den Ritt hier genießen. Weil ich mag den Palomino-Popo vor mir. Sie ist so hübsch, sie ist so hübsch. Sie hat so eine tolle Farbe. Ich würde mir viel, viel mehr Palominos in Star Stable wünschen. Das wäre schön, wenn da mal mehr reinkommen würden. Wir haben ja tatsächlich gar nicht so viele. Wir haben das Palomino Pony, wir haben das Palomino Quarter Horse, wir haben hier das nordschwedische Kaltblut. Ja, der Isländer. Wow. Aber wir haben gar nicht so viele. Wir haben den Andalusier noch, der eindeutig ein Palomino ist. Dann hört es schon auf. Hier das Morgan, was mich gerade überholt, ist ja ein Cremello. Wow, oh Gott. Warum ist die Musik schon wieder so leise? Aber immerhin habe ich diesmal Musik. Ich habe ja oft Probleme, dass ich gar keine Musik habe. Was zur Hölle? Es leckt gerade ein wenig. Das ist aber um die Uhrzeit an einem Wochenende nichts Ungewöhnliches. Ich habe eben vom Rennen habe ich tatsächlich nur 3 Leute gesehen. Weil der Server wieder so krass überlastet ist. Da hätte ich mir das eigentlich schon denken können, dass das nicht reibungslos ablaufen wird. Oh, ich versuche, meine Nervosität mit Blödsinn zu überspielen. Das hilft aber auch nur bedingt. So, die Isabella seht ihr hinter mir, aber sie ist eigentlich vor mir. Das ist auch so ein Serverproblem. Ja, aber Platz 2. Sehr schön, sehr schön. Das wäre auf jeden Fall schon mal ein Win, würde ich sagen. Klar habe ich nicht gewonnen, aber ich bin gut durchgekommen. Sunny hat gezeigt, dass sie absolut mithalten kann und durchaus sich nicht zu verstecken braucht. Isabella hatte übrigens hier das neue Modell des alten Paint Horses. Die neuen oder die alten Pferde sind hier auch nach der Überarbeitung zum neuen Modell auch alle wieder Chumpy-tauglich, haben wir ja festgestellt. Deswegen freue ich mich drauf, weil demnächst auch einige von denen wieder kommen werden. Ja, aber sehr schön. Ich freue mich, ich freue mich. Das war ein erster guter Test mit Sunny, ob sie allgemein für Chumpies für mich persönlich taugt. Das wird sich dann in den weiteren entscheiden. Gucken wir mal, wer alles dabei war. So, Sheila Mighty Daughter, Stephanie Hawklake, Stella Icefall, Stacy Silverworth, Lina Hawkson hatten wir dabei, Sabrina Orange Nose, Alia Ponyrock, Melissa Flowerson, Alina Masterhill, Melissa Longcamp, Katja Yellownest, Simone Goldside, Petra Sweetnose, Samantha Sleepy Baker, Alexis Moonstream, die sehe ich in der letzten Zeit auch häufiger in den Championaten. Schon mal vielen lieben Dank hier an diejenigen, die mir gratuliert haben. Und ganz besonders herzliche Glückwünsche hier an Platz 3, die Eleni Spidercamp und an Platz 1, die Isabella McStorm, die es mir wirklich nicht leicht gemacht hat bis zum Ende. Eine sehr gute Runde. Und die Schleife des zweiten Platzes in Moorland, die zeige ich euch jetzt nochmal kurz an Sunny.